Kampfbrauch Schwamm? Wenn er aus der Pfütze raus springt, aus der gelben. Wir gleich. Okay. Destroyed. Und Kr. Move. Achtung, Ruhm. Wer groß, weg von mir. Du mich bitte vollheil. Weg von mir, weg vom Tank, weg von den Tank. Abgelassenheit gezogen. Ja, so sollte es natürlich nicht laufen. Bisschen mehr kuscheln. In großzulung. 5, 4, 3, 2, 1. Keine Chance, sorry. Synan hat nicht gereicht, dagegen zu ziehen. Nachbuffen für Tank bitte. Mastery is. Vorsicht, die Wellen kommen. Beware. Ist er groß, weg vom Tank. Destruction. 5, 4, 3, 2, 1. Oh nein. Destroy. 5, 4, 3, 2, 1. Crushed by Earth. da passiert jetzt das was ich eigentlich gemeint habe in der tankhand beware jetzt nimmst du mir den ab komm schon er haut immer noch mit mir ein bei minuten 40 haben wir erst einen Ritz er ist ja noch zwei heels mit schmerz wo willst du denn da hin von lila er springt doch da alleine Du musst ihn doch nicht stehen Im Süden Kein Kant Mach mal he he Wohn Passt auf die nächsten entschleppenden Hände auf Ziegelassenheit Gelbend Alle zu gelb Alle zu gelb Ab mit der Hände in 7 Spottes 5 4 3 2 1 So schön 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 2 1 2 2 2 2 2 2 2 3 2 3